Hallo Milo. Milo bedeutet Apfel. Milo ist ein ganz lieber Rüde. Im August wieder ein Jahr. Seit er Welpe ist, ist er bei uns und er ist ein bisschen verfressen, wie man sieht. Er mag auch gern Äpfel und Bananen und er ist ganz ein Lieber. Da muss ich freigegangen, da muss man überall schnuppern. Das ist Winnie, sein Bruder und Milo. Wo ist Berlin?